und damit willkommen zurück zu einer neuen folge deadpool wir sind immer noch im gefängnis unterwegs und suchen den ausgang beziehungsweise gehen wir richtung habe ich gehört munition ist auch nix mehr wo wollt ihr denn dass ich hingehe das hier ist anwächst hier noch irgendwas tut die arena aha ist noch in der wand dann muss ich eben kurz pause machen wir sehen uns gleich wieder so dass ich mich kurzes zwischengespräch woher kommt ihr her hey wuuu wir müssen ja nicht gleich ausrasten lass uns doch mal hier reingehen es man gefühl meine hemmer sind die stärksten waffen die ich habe super angriffe momentum angriffe man nicht so was muss ich machen hier jetzt doch da ist das kann so ein bisschen tippen so Nein. Alles klar. Erstmal den Boom machen. Mit Frauen geflüttet, 1 von 8, alles klar. Rufe und das Volk mischen, alles klar. Hallo. Frau, wie geht's sie? Hallo, Deadpool. Ich habe völlig gesagt, dass es nicht eine Ha-Parte war. Sie kam nicht. Danke Gott, sie ist nicht cool genug, um mit Deadpool zu spüren. Ich weiß, ich kann nicht glauben, dass sie 2% der Körper hat. Er pitt ein. Ja, vollkommen dreamy. Dann nur nach hinten geht's nicht, okay? Hier drüben sind aber welche. Hallo. Hi, mein Name ist Deadpool. Vielleicht hast du mich gehört, die Star des Spiels, in der du gerade bist. Oh, ja. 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 Hallo. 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 Wie sind wir heute? Gibt es einen Drink? Hallo, Deadpool. Schöne Muskeln. Ich wollte das sagen. Frau, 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 Frau. Ich habe keine Redezeit. Diese Party ist großartig. Danke, High Moon Studios. Was? What the fuck? Ist das Sinister in dem Pool? Was? Ja, wie er am rumtreiben ist. Hallo, Leech. Hey, will you help me find my lost puppy? I think he went into the cheap motel room on the street. The whole game should be just like this. Okay, jetzt können wir weitergehen. Das war wichtig. Bist du wirklich mit der Party fertig oder bene? Ja. Rogue! Deadpool? What are you... Don't waste your time with her. Oh, Daddy likes. Just wait, Honey. I'm about to blow you away. Hey. Mein Pool. You mean this whole party was just in our head? Surprise! Huh? Sinister's got plans for you. Hey, let me go. Deadpool! It's payback time, you amazing son of a bitch. Did you wanna hug? I fucking squinted all the babes. They were never here. You got the sky. We murdered. Woohoo! Incoming! Hey! Hey! Hey. Hey! Hey, that's all that. Technology is our friend. We are our friends. Come back, really. Fuck me, fucker. Hey. Hey. He shoots? He's guard. He's in the showers. Good, the backup is arrived. I was running out of assholes to kill them. Hey, Leute. Ja. Hätten wir das geklärt. Oh, nee. Okay. Okay, keep it up. Okay, that's so heavy! Damn! Hey, hey, hey. Hey, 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 hey! Hey hey Ich muss hier fallen ernsthaft Ich kann ihn nicht gut Hey Ich bin ihm ja wohl ausgewiesen Hey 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 du lebst noch? Hey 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 Ich bin erinnert Ich bin erinnert Oh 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 Das ist Michael Ja Oh Ich bin tot Don't do that again Doch wir machen das again Zehn Schuss dafür Okay Oh Surrender Oh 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 Das war's für heute. hey Ich bin Wade Welsen und ich verabschiede diese Message. Hey, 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 was soll das denn? Oh, komm, bis jetzt! So you know more, you could talk. Down! Bad Surge! Oh! Nee! Still welche Hosen? Das ist nicht maler! Huh! Komm jetzt hoch! So! Ich habe hier unten gerade noch Geld gesehen! Hm! Richtig gerochen! Oh da hinten auch! Zack! Hello! Keine Munition mehr dafür! Und dafür auch nicht! Hm! Nur noch Pistol Munition! Irgendwie nicht so geil! Bopp! Bopp! Ich glaube ich weiß wie! Aber das machen wir erst in der nächsten Folge! Oh! Okay! Das müssen wir da machen! Los! Halt auf die Fresse! Welcome to your studio! Wo sind sie? Nicht mehr da! Gut! Okay! Aber jetzt bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen! Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da! Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder! Bis dahin! Ciao! Bis dahin!